Weiße Tauben Im Blau verbrannter Fensterhöhlen Werden die Kriege für euch geführt? Weiße Taubenschnur durch die leeren Fenster Über die Breitengrade hinweg. Wie Rosensträucher auf Gräbern Achtlos nehmt ihr das Unsere. Auf den mit Tränen gewaschenen Stein Setzt ihr das kleine Nest. Wir bauen neue Häuser, Tauben. Die Schnäbel der Krane ragen über unseren Städten. Eiserne Störche, die Nester für Menschen richten. Wir bauen Häuser mit Wänden aus Zement und Glas, An denen euer rosa Fuß nicht haftet. Wir räumen die Ruinen ab und vergessen die äußerste Stunde Im toten Auge der Uhr. Tauben, wir bauen für euch. Ihr werdet durch unsere Fenster fliegen, ins Blau. Und vielleicht sind dann ein paar Kinder da, Und das wäre sehr viel, Die unter euch in den Ruinen unserer neuen Häuser, Der Häuser, die wir mit den hohen Kranen Den Tag und die Nacht durchbauen, Verstecken spielen. Und das wäre sehr viel. Und das wäre sehr wichtig. Wir знаtern vom Sieg, Es gibt wel wieder ein paar Kranen. Und das wäre sehr wichtig. Ihr Zuschrarea ist sehr wichtig. Und das wäre sehr wichtig. Und das wäre sehr wichtig. Vielen Dank.